Die werden an Ostern, in Karfreitag, werden die bei uns gemacht. Weil das ist eine Fastenspeise und von früher her ist das so eine Tradition oder Brauch kann man auch nicht sagen, Tradition. Und da werden sie eben, und das ist der höchste evangelische Feiertag, und da werden eben die Buffeten gemacht. Und man macht es aber ein ganzes Jahr, kann es ein ganzes Jahr machen, weil ich mache es ja ein ganzes Jahr. Milch, Eier, ein bisschen salzen und Mehl. Und dann muss man es halt so dicke, das muss so dick werden, dass was hängen bleibt vom Teig her. Und dann macht man den Strutzen, den schneidet man und gibt eine Bohwedel-Marmelade drauf. Das ist ja das Original, Bohwedel-Marmelade dazu. Und dann taucht man sie in den Teig. So gebe ich es auf das Fett, das weiße Fett. Butterschmalz wird gemacht. Und ja, das Goldgelb ausbacken. Und dann lässt man es antropfen. Gibt man es raus, antropfen und dann wird es mit dem Zucker bestreut. Das ist alles. Wir brauchen viel Bohwedel. Kübelweiß. Wie es wir früher gemacht haben als Kinder, haben wir es kennt so. Und seitdem mache ich es. Ja. Das essen zu gern. Kaffee und Buffeten und ja. Viele Gäste sagen, nein, das probiere ich, und es hat noch bisher in jedem wahnsinnig geschmeckt. Da können sie dann schauen, wenn ich es da mache. Ich muss jetzt da schauen, wie du das machst. Und fragen auch viel, wie der Tag sein muss. Weil früher, es gibt ja ein Rezept, was sie in Moos getaucht haben, das Brot, und dann nur in Ei. Aber das habe ich nie gemacht. Ich mache es nur mit dem Palatschinkenteig. Die Badstumme ist unten der Hausname, darum ist das die Badstumme hinten.